was geht? Ich bin hier und so. Und diesmal ein neues oder vielleicht Teil 2 Unboxing-Video von 2 so netten Paketen, die ich bekommen habe. Die das erste Video geguckt haben, das werde ich so haben, die das erste Video geguckt haben, die wissen, worum es wahrscheinlich geht. Ich packe das jetzt einfach mal aus. Wer es kennt, der wird es geil finden. Und was ist hier? Hier ist noch was drin. Hier ist nicht nur das kleine Ding drin. Das ist jetzt Heißt du of the Dead Teil 2. Ich habe mir den ersten Teil ja schon bestellt und habe ich auch schon durch. Wie lange habe ich dafür gebraucht? Ja, 2 Tage habe ich für gebraucht. Und so wie es aussieht, sind in jedem Fall neue Waffen. Die kann ich halt mal eben zeigen. Hier. Einmal ein Revolver, egal. Einmal hier müsst ihr dann halt Stopp drücken, damit ihr euch das ansehen könnt. Und hier dann noch Teil 2. So sieht dann halt Teil 2 aus. Und ja, 416. Das erste Ansetzen wird gesucht hat. Das erste packen wir hier hin. Das zweite könnt ihr euch wahrscheinlich schon denken. Ich pack das auch aus. Und hier ist ein Paketzettel dazu. Und hier ist der Teil 3. Also ich finde es richtig geil. Ich werde jetzt wahrscheinlich auch Animes sammeln. Wer das kennt oder wer es nicht kennt, ich sag's euch, es ist geil. Ich habe den ersten Teil gelesen und ich habe sofort gedacht, boah, ist das geil. Also wer das noch nicht kennt, kauft euch das erste Buch, um euch einen Eindruck zu machen. Und hier sind neue Wolken. Sage ich auch mal. Müsst ihr jetzt auch Stopp drücken, damit ihr euch das alles angucken könnt. Ich habe mir jetzt hinter der Kamera habe ich mir jetzt so eine kleine Lampe hingebaut. Und ja, damit ihr mich halt besser sehen könnt. Wir sind jetzt Teil 2, Teil 3 sind hier jetzt. Ja. Das ist einmal Teil 2, also dieses und das ist Teil 3. Und wie gesagt, das ist verdammt geil, das Buch. Also der Anime ist schon geil, der erste Teil. Ich weiß gar nicht, wie ich den ersten Teil habe. Ungefähr irgendwo. Ich habe jetzt aber keine Lust, das alles zu holen. Was also ich habe mir nochmal ein paar Notizen gemacht, was als nächstes kommen wird. Richtig cool, weil ich halt Leben erzählen. Das hört sich ein bisschen dämlich an, aber so oft ist es wirklich gut. Hier eine Geschichtsstunde werde ich von meinen Kollegen erzählen. Was Geschichten nicht lasst euch überraschen. Dann nochmal ein Vlog von mir selber. Was ist dann hier noch? So Leute, ich habe es jetzt wieder gefunden. Einmal Geschichtsstunde und Zimmervideo. Dann zeige ich mir, warum was um die Kamera herum. Also Zockerbereich, der Kamera gerade ist. Und ich mache es gerade alleine, das Video, und einmal Buch zu Ende. Also klar, einmal Buch zu Ende, das habe ich ja eben schon gesagt. Ein Video, weiß ich nicht, wird irgendwas kommen, was lustig ist. Und ein Vlog, also mehr wird dann wahrscheinlich von mir erst kommen. Geschichtsstunde wird wahrscheinlich in verschiedene Parts oder Teile eingefügt. Und zeige ich mir eben 3 Bücher oder 3 Animes oder 3 Mangas und keine Ahnung. Hier, erster Teil, der zweite
ehrlich gesagt ziemlich geil. Wie gesagt. Und das war's jetzt mit dem Video. Was als nächstes kommen wird, habe ich euch schon gesagt. Wir sehen uns beim nächsten Video. Liken, teilen, favorisieren, damit ihr keine Videos mehr verpasst. Abonnieren bitte.